habe manchen Kratzer abgekriegt. Zu sagen, es war halb so schlimm, das wäre gelogen. Ich habe längst nicht immer nur gesiegt. Die Pose hat darüber weggetrogen. Mag sein, er hing mir mal zum Halse aus. Der Wirbel, den ich machte. Doch wenn ich ehrlich bin, ich ließ nichts aus, wenn es Schlagzeilen brachte. 60 Jahre und ein bisschen weise, aus der harten Schade nichts gelernt. 60 Jahre auf dem Weg zum Kreise und doch 60 Jahre davon entfernt. Mitunter wäre ich gerne abgehauen. Auf heißen Kohlen habe ich manches Mal gesessen. Dass ich dann blieb, das war nicht Selbstvertrauen, sondern die Angst, man könnte mich vergessen. Ein dickes Fell, das hatte ich früher nicht. Ich habe es mir wachsen lassen. Es wuchs mir wie die Knitter im Gesicht und die Sorge, was zu verpassen. 60 Jahre und kein bisschen weise, aus der harten Schaden nichts gelernt. 60 Jahre auf dem Weg zum Reise und auch 60 Jahre davon entfernt. Du, mein Kind, findest das attraktiv. Für dich sind Falten gleichbedeutend mit Erfahrung. Du liegst bei jungen Männern, sagst du, schief. Und das gibt meiner Eitelkeit noch Nahrung. Du sagst, du wärst nicht oberflächlich, wie du scheinst. Was soll ich von dir halten? Denn reife Kind, wenn du die wirklich meinst, hat nichts zu tun mit Falten. 60 Jahre und kein bisschen weise, aus der harten Schale nichts gelernt. 60 Jahre auf dem Weg zum Reise und doch 60 Jahre davon entfernt. 60 Jahre und kein bisschen weise, aus gehabtem Schaden nichts gelernt. 60 Jahre auf dem Weg zum Reise und doch 60 Jahre davon entfernt. Aber wenn es hilft, bitte.
ist schon wieder vor uns. Ja. Der kennt sich wahrscheinlich hier nicht aus. Nee. Echt, bei Flixbus geht das, oder? Ja. Ja. Sweet talk, you can make it come true. I would give you the
Weil ich in manchen Situationen unangemessen finde, mein Maul aufzumachen. Ich sag, weil ich es in manchen Situationen unangemessen finde, mein Maul aufzumachen. Ich erzähle nicht, was wir zwei erlebten. Es ist alter Schnee. Ja. Tut es ja, auch noch weh. Jeder spielte hoch und ich hab verloren. Reden muss man nicht, wenn kein Ass mehr sticht. Nur Sieger stehen im Licht, Verlierer sieht man nicht. So endet jedes Spiel, auch mit dem Gefühl. Ich hab fest geglaubt, zu dir zu gehören. Ich bildete mir ein, die Einheit zu sein. Nützten sie nicht viel. Der Himmel weiß warum, doch er bleibt kalt und stumm. Sieh zu, wie ich mit dir jeden Traum verlier. Doch sag mir, liebt sie dich so wie ich dich liebte? Fühlst du dich bei ihr? Ich will, dass du weißt, wie ich dich vermisse. Doch ich wahr den Schein, halt die Regeln ein. Die Zeit entscheidet viel, vielleicht stirbt mein Gefühl. Ich lasse dich in nicht mehr, will dich nicht verwirren. Glaub mir, ich verstehe. Gib mir die Hand und geh. Du weißt ja, nur Sieger stehen im Leben. Ja. Nur Sieger stehen im Leben. Ja. Ja. Was sagt er? Marianne Rosenberg! Ja. Ja, natürlich. Ja. Aber das ist ganz nee. Offensichtlich eine Kamera-Vision, ja, hervorragend. War das schwierig, damals die Erlaubnis dafür zu bekommen? Das war sehr schwierig, weil Björn und Benny waren sehr, sehr streng. Bitte? Also wir haben es erst auf aufgenommen, Fall. Mussten es dann hinschicken und dann wurde es abgesegnet. Also offensichtlich haben die nicht jedem gestattet oder nicht jeder Stimme gestattet, die Lieder zu covern.
ich nehme schon an, dass sie wollten einfach ihre Komposition wahren und die wollten, dass jeder Ton und also genauso ist, wie das Original war. Wir hatten sehr strenge Auflagen, aber es hat wahnsinnigen Spaß gemacht. Ja, und ihr habt sie erfüllt, die Auflagen?